herzlich willkommen bei Bass Tuning. Wir bauen heute beim Golf 3 die Scheinwerfer aus. Ich mache das einfach nur auf einer Seite, auf der anderen ist es eigentlich genauso befestigt. Und als erstes müssen wir allerdings den Grill rausnehmen. Was wir zu dem Ganzen brauchen, ist ein Schlitzschraubenzieher, handelsüblich, einfach groß, ist eigentlich egal, Hauptsache ein bisschen länger. Und eine 8er Nuss. Und dann fangen wir an, hier oben die Klipse. Genau, die Klipse hier mit dem Schraubenzieher einfach runter zu drücken. Dann gehen die nämlich raus. Hier sind 4 Stück drin. Die müssen alle gelöst werden. So. Jetzt habt ihr ihn schon mal oben draußen. Hier unten sind Nasen drin. Die sind eingehakt. So, diese Clips sind von unten, wie ich euch jetzt gerade im Bild zeige, sind die so eingehakt. Und die, ihr könnt auch einfach den Grill leicht anheben, dann rutscht es auch raus. So, ich habe jetzt die Seite hier schon mal rausgezogen. Hier seht ihr, dass hier eine kleine Öffnung ist. Da sind die nämlich hier so eingeklipst und ihr braucht einfach nur den Clip hier nach oben drücken. Am besten mit dem Schraubenzieher. Und dann geht der Grill hier auch raus, dass ihr nichts vom Blech oder sowas verkratzt. Das machen wir auf der anderen Seite auch. Aber meistens geht es von alleine auf der anderen Seite schon raus. So, Grill ist draußen. Wie gesagt, also wir haben hier oben 4 Clipse, die einfach reindrücken. Dann sind hier unten noch Nasen, wie ich euch vorhin gezeigt habe. Die sind einfach so eingehakt. Und hier seitlich haben wir eins. So, der Scheinwerfer ist mit 4 Schrauben befestigt. Eines hier, eine haben wir hier oben. Und die 2 sind unterm Scheinwerfer. Einmal die hier und einmal da hinten. So, die machen wir jetzt auf. Und dann könnt ihr den Scheinwerfer einfach rausnehmen. Dahinter ist natürlich ein Stecker. Den müsst ihr abziehen. So, jetzt können wir den Scheinwerfer einfach rausziehen. So, jetzt habt ihr hinten noch 2 Stecker. Einmal hier für die Leuchtweitenregulierung bzw. die Höhenverstellung. Den klippt ihr ab und dann natürlich noch einen für die Lampen. Einfach beide Stecker einfach zusammendrücken an der Klammer. Wenn ihr die nicht auseinanderkriegen solltet, nehmt ihr am besten einfach eine Zange. Mit der funktioniert das meistens auch ganz gut. So. Drückt die dann einfach zusammen und könnt den Stecker dann abziehen. So, Scheinwerfer ist ausgebaut. Wenn ihr euren Scheinwerfer wechseln wollt, beziehungsweise einen neuen Scheinwerfer habt und den einbaut, müsst ihr natürlich hier die Höhenverstellung rausdrehen. Die kann man drehen und in einem neuen wieder reintun. Birnen wechseln müsst ihr einfach nur das hier aufmachen. Moment. Einfach das hier aufklippen mit diesen 2. Dann könnt ihr es nach rechts schieben, beziehungsweise auch nach links. Und dann habt ihr hier eure Birnen drin, Klammern und so. Das erklärt sich eigentlich alles von selber. Das war unser Video, wie wir einen Golf 3 Scheinwerfer ausbauen. Wie gesagt, falls ihr Birnen wechseln wollt etc., erklärt sich das alles von selber. Und dann hoffe ich, wir konnten euch weiterhelfen und natürlich alles wieder so festschrauben und zusammenstecken, wie es ursprünglich drin war. Ihr müsst danach die Scheinwerfer wieder neu einstellen, das heißt einfach am Lichtgerät. Ihr könnt es auch an der Mauer machen, dafür gibt es auch einen Wert. Einfach mal googeln und dann würde ich sagen, haut da rein.